Herzlich willkommen zu unserem neuen Video. Hallo zusammen! Und von mir auch herzlich willkommen zu unserem neuen Video. Ihr seht's, wir spielen Battlefield 4. Ja, Beta ist draus. Alle haben darauf gewartet. Demo auch. Ja. Hat sich gefreut, wie es gut sind. Ey, den hätte müssen hören, man. Der ist abgegangen. Ah, es ist fertig, nur 3%! Ja. Ich bin heute extra früher aufgestanden, um die Beta-Fangs runterzuladen. Nur ist sie leider erst irgendwie am 4 Uhr verfügbar gewesen, aber das ist egal. Ihr mögt mich als Suchti bezeichnen, aber es hat sich gelohnt, weil ich finde, Battlefield 3 ist im Großen und Ganzen epic. Ja, ob wir es werden kaufen, wissen wir beide selber nicht. Ja, Battlefield 3 ist halt irgendwie gleich noch und ja, ob wir es dann wirklich kaufen, ist die Frage. Das Also, ist so. Also kaufen werde ich es ja schon mal, aber ob ich es gleich Release kaufe, und so viel wie du zahlst. Aber das ist nebendran. Okay, ja, nein, das ist einfach so ein, ja, kleines Ankündigungsvideo. Also nicht Ankündigung, einfach so ein kleines. Unser erstes Battlefield 4 Video auf dem Kanal. Genau. Und nachher kommt noch, was ist es, 4 Minuten Tank Action mit dem Demo. Und dann wäre es das, ja, eigentlich schon gewesen. Ja. Sag. Ich sage, okay, gut. Was halt jetzt einfach noch ist, ihr müsst uns entschuldigen, wir haben das Q&A gemacht gehabt. Aber ich habe es vergeben. Und der Fabu wollte es nochmal neu aufnehmen, aber weil wir jetzt alle so ein bisschen in der Ferien waren, zu wenig Zeit, da, müssen wir es dann nochmal aufnehmen, aber es wird kommen. Ja. Also ja, es ist wirklich, eigentlich hätten wir es recht gut drauf gehabt, weil eigentlich nur der Game Sound ist zu laut vom Gameplay im Hintergrund. Und darum, ja, müssen wir es wahrscheinlich dann echt noch einmal machen. Einfach, ja, damit ihr auch Bescheid wisst. Das wär's gewesen, genug Gelaber. Jetzt seht ihr ein kurzes Tank-Gameplay von mir und vom Janu, wo wir so etwas wie gerissen haben. Ja, vor allem Dörpen. Ey, ja. Ich bin gerade hier alle Scheiben am Wegnoscopen. Bam. Ja, also. Dann wünsche ich Bis zum nächsten Mal und viel Vergnügen bei Tank Action. Das Juhu. Damage an den Tank. Nein. Oh! Nein, das ist nicht. Schnell da rein. So, gib ihm, gib ihm! Oh, zwei Tanks! LOL! Die habe ich gar nicht gesehen! Was hast du Wir werden später verlieren. nicht gesehen? Ich habe nicht auf die Map geschaut, auch. Ja, man hat sie ja gesehen, sie war ja gespottet gewesen. Ja, aber nicht auf die Map geschaut. Ja, Oh, Lorius. Screen hat man sie gesehen, nicht? Oh, da im Haus innen sind sie ja noch. Alles voll, aber ich treffe sie nicht. Wo? Da, hinter uns! Ah, lol, da! Und da innen. So, einen habe ich. Da ist schon noch einer chillt am Rumstehen. Lol, wir Ey, haben Damage Scheisse. bekommen, wir 26%. Ich bekomme. Oh! Wenn wir raus. Das ist der mit dem Burst-Zeug. Ja, raus. Ich will raus. Ja, chillen so. Hey, es gibt ja auch Oh nein! Punkte! Schau, wie wir Punkte machen! Ja, du wie nicht Punkte gemacht. Ja. Also ja. Schau, du bist erst, ich bin dritt. Aber ich muss sagen, so pingmässig haben sie es recht im Griff. Oh, warte, warte, kannst du noch ein bisschen führen, dort bleiben stehen? Weil dann kann ich dort die Leute Ja, dort abschiessen. ist der Tank und links ist noch ein Tow. Oh, mit einer Flak. Ey, schau mal, wie unsere Squad-Zeugs. Shit! Dort ist gerade ein Heli gelandet. Nein, zerschossen. Oh. Ey, wir brauchen Repair, weißt du, was das ist cool. Oh, da ist einer gewesen. Sorry. Ey, wie sieht das Repair-Tool aus? Ja, genau gleich. Ja. Ja gut, da kannst du nicht viel machen. Ja, ist schon der erste Tank. Jetzt sind sie auch am Rappen. Ja, vorher einen gesehen. Ja, ich probiere ihn ein bisschen zu pressen. Funktioniert natürlich nicht. Ja, der Tank. Schau, der, Der der, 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 Lol, aber zerstört. Bam, easy vorrücken. Nein, ich bin Oh! jetzt gepollert. Wir hätten gescheiter dort Poller raufgelassen. Oh, warte, bleibst du da stehen, bleibst du da stehen. Oh, wo sind sie? Shit, das ist mir. Ah, ja, jetzt hat nicht genau gut, kannst fahren. Schau, der Double geht jetzt dort sicher grad Ding hochlassen. Oh, ja, Guided Shellfish. Oh, wir sind einfach ganz viel. Schon? Ja! Ja, fahren wir einfach weiter, da schauen unsere Leute schon. Hast du noch ein MG dabei? Ja, Am ja, Deck? Secondary. Oh, rechts. Boah, wir treffen beide nicht. Ja. Also, aber jetzt, nimmst du ihn da? Ich lade ihn. Schnuffeli. Komm! Ja, Ich sehe ihn nicht. Jetzt. So, ja, jetzt sehe ich nichts mehr, wenn du alles voll rauchst. Hey, verarsch mich nicht. Ich habe den Gegner nicht getroffen. Ich kann ihn nicht! Hey, da ist dort der Gruppe. Warte schnell. Ja, Das fahr mal kann von dem doch nicht scheiß sein. Auto vor. Da, hier, schau! Oh. Nein, jetzt ist er rum ab. Hey, ist das Tank? Ja, jetzt hat noch jemand anderes gekillt. Warte, der Jinger ist ein Engineer. Hey, das sind ganz viele Leute. Zwei. Oh ja. Warte, die schießen auf uns. Die Bösen. Dürfen sie im Fall nicht. Warte, pass. Ah, shit. Jetzt ist mir schon wieder. Fahr der, hinter dieser Mauer, sie sind. Ja, da. Ah, Ich geh. Aber nice Field Runde gewesen. Upgrades.